Wo un ik weit. Ja, pass auf, bissje Eisen hab ich gefunden in der Kiste. Nimm die Blättel her. Obsidian schmeiß ich aa noch ei. Do sin die annere Stoaner. Concrete. Corrupted Stone Wall. Dort der Matten, gell? Dort der Bettel. Aber bevor wir Bettel aufhängen, dauert es noch e bissel. Das ist e bessere Heilung. Aha. Eine Bombe. Die Armor Piercing Bomb. Die Giftbombe. Aber ja, die Frage war, wo mein Stein war. Ich glaub, den muss ich freischalten. Du bist ja ein Haus, was nehmen wir noch hier? Für den Kiwi. Möcht ich noch rot bauen? Ja, das Holz do schön. Ruft das raus. Die werden wir gleich noch brauchen. Corrupted Stone, is der schön? Und wo is er jetzt? Seh ich nimmer. Grad hab ich noch freigeschalten. Concrete, so heißt er. Stone Floor. Aber dafür brauch ich Mold. Die Money geht mir nicht aus. Von der Menge her. Scheiße, keine Seile mehr. Ja, so macht man Seile. Das ist Wood Roof. Ich glaub, den nehm ich hier. Wenn ich den umdreh, dann hab ich die Ziegel nach außen, ha? Taugt dir das? Aber ja, wir brauchen mehr davon. Du, warte mal. Ja, ihr Kisten. Geht do mal. Diamanten. Aha, muss ma eischmelzen. Du, dummer, zwecks einer Rüstung. Was brauchst denn dafür? Eine Suppe? Jawohl. Damit schalte ich dann die Steinrüstung frei. Lomit. Moment, wirf die Supp. Die Münzen do schmeiß ich rein. So, das war die Eisenbahn. Das Moos kannst einfach horzen. Ich horz die Blattl, von denen hab ich genug. So, Obsidian. So, die Seile sind bereit. Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Geht schon was? Obsidian Slabs, natürlich. 10 Stück langen, oder? Jetzt einmal. So viel braucht er gar nicht. Aber wir benötigen ganz dringend Seile. Da sind die Bäum gewachsen, gell? Wie dammisch. Ja, du verruppte Sau, geh da. Der zieht den Scheitel. Wobei, brauch ich den Scheiß jetzt? So bin ich gleich wieder voll. Und wir bräuchten Lianen. Moment, ich rupf ihn raus. Raus aus dem Gebälk. Au. Hab ich auf die Goschen gehaut. Dort ein Riesenbaum, schön. Autumnwood. Und, ist da? Der Salat. So, den Baum da, gell, den zerleg ich noch a bissel. Ich mein, Holz brauchst immer. Und es gab mehr Lianen. Werd ich bald zum Tarzan. Aber man, ich hab den Baum übel zerpflückt, oder? Oh ja, dieser. Ein Paradies für jeden Holzsammler. Wobei, schaut a bissel verlorn aus. A bissel dran. Damit net ganz so grätlich ausschaut. Und wie schaut's aus, Lianen? Da haben wir noch was. Wobei, das is Moos. Egal, Burm, her mit dem Moos. Der pennt da drunten. Wer bläht da rum? Das Grauen im Dschungel. So, da hätt ma Donnerbaum. Geil. Wo bin ich denn da? Da vorn. Und mein Häuschen war da hinten. Eine Höhle, da schau her. Wie schaut denn du aus? Springt die gleich mal so. Ein paar Fossilien, gell? Aber Obsidian so ganz spontan nicht, oder? Keine Kohle und kein Obsidian. Ich glaub, die Höhle ist nicht lukrativ. Und der Obsidian, jawohl. Bei der Extraktor mit dabei. Ganz zufällig. Gleich mal eingeballert. Aber es mangelt noch an Kohle, gell? Kohle hab ich zweng. Hab ich einiges verhorzt. Und Kohle ganz zufällig auch nicht, oder? Da bin ich hintergerupst. Keine Kohle, aber Obsidian. Mei Handschuh, der is kaputt. Oh Gott. Vor allem, ich kann nimmer rum. Scheiße. Aber wart emal, ich kann mer noch net mache. Mein Glück. Denn ohne Arbeitshandschuh geht do nix. Wo war denn die für e Baustell? So, do bin ich jetzt. Komm ich do widder rum, ich Depp. Oder war ich des? Nein, war ich net. Ja, do sin mer dann in der annern Höhle, do wo's die Kohle gibt. Die trifft ja ganz gut. Mira, du blöde Sau, ich hab dich schon gesehen. Gesehen und gerochen. Genau wie deine Huckenbullen. Wobei, den Scheiß brauch ich net. Oh Gott. Wo eine Riesenhöhle, aber wenn ich do obilauf, dann find ich nimmer zurück. Zu meinem Obsidian. Ja, du hast ja noch Kohle. Und so war die Kohle mein. Hey, du hier. Mit dem Advanced Extractor geht e bissel schneller, gell? Da war doch, wart emal, da war doch noch mehr. Wie schaut's aus, bist du fertig? Oh, Moment, ich komm gleich wieder. Mein Obsidian. Oh, da war ja noch mehr, hab ich gesehen. Alter, mehr Kohle. Salzstein. Da is wieder Stalagmit. Und Eisen, jawohl. Von der Kiste, da is ja. Ja, was is denn das hier? Klopapier. das Klopapier in der Höhle. Da brauch ich's. Da scheiß ich am meisten. Und ich befürchte, da unten wird gleich wieder die Lava kommen. Das dauert 2 Minuten, ja gut, geht schon. Also eigentlich war ich auf der Suche nach Lianen. Und ich bin in der Höhle gelandet. Bei den ganzen Erzen. Wobei, Extraktor hilft bei mir. Extraktor? Nein. Keine Sticks mehr. Alter, da waren wir jetzt. Dort unten irgendwo. Der braucht noch. Da war der vierte, gell, aber den muss ich liegen lassen. Okay, Cowboys. Zur Abwechslung wieder ein bisschen Country. Ein berühmt-berüchtigter Höhlencowboy aus Country. So, Eisen hab ich. Es ist noch Kohle. Scheiße. Aber ja, kein Extraktor mehr. Der normale. Aber da kriegt nichts mehr raus. Obsidian, schick die, mit Wurm. So, da gibt's noch ein bisschen Kohle, gell? Bitte fertig. Freunde, heimwärts.